Yo, Sali zusammen, Phoenix TV wieder am Start und heute wird es mega gruselig. Denn ich habe mir im Internet rausgesucht, die 10 unheimlichsten Dinge, die Kinder je gesagt haben. Ihr glaubt es mir nicht? Ihr werdet es gerade sehen. Und bitte vergesst nicht, den Kanal zu abonnieren, teilt das Video und schreibt mir in den Kommentaren, ob euer Kind oder ihr Kinder kennt, die auch so unheimliche Dinge erzählt haben. Ich wünsche euch viel Spaß und macht nicht ins Bett. It's raining, it's pouring, the old man is snoring. Meine beste Freundin Lena ist gestorben, als ich mit meiner Tochter schwanger war. Als sie 3 Jahre alt war, habe ich sie immer lachen und herumtrollen gesehen. Aber es war niemand sonst da. Ich habe sie gefragt, weswegen sie lacht. Und sie sagte, meine Tante Lena schneidet mir Grimassen und spielt mit mir. Als mein Kind 4 Jahre alt war, haben wir uns einen Dokumentarfilm über die Titanic angesehen. Dort wurde auch der Kesselraum beschrieben und eine Rekonstruktion davon gezeigt. Mein Kleiner hat auf den Bildschirm gedeutet und gesagt, das stimmt nicht, die Kessel waren auf der anderen Seite und ich war genau da. Er hat auf einen kleinen Ort im Kesselraum gedeutet. Genau da war ich und deswegen mag ich kein Wasser. Mein Sohn hat mir einmal in seiner freundlichsten Stimme gesagt, keine Sorge Mama, ich würde dich niemals umbringen. Als mein Bruder klein war, hat er sich benommen, als ob Engel mit ihm die ganze Zeit sprechen würden. Meine Mutter hat einmal gehört, wie er gesagt hat, ich kann ihn nicht umbringen, ich habe nur einen einzigen Papa. Als mein Sohn noch klein war, kletterte er eines Tages zu uns ins Bett und weinte. Wir haben ihn gefragt, was denn los wäre. Er sagte, dass der große fette Mann mit dem blutigen Loch im Kopf ständig versuchen würde, sein Fenster zu öffnen. Als ich einmal meine Tochter dabei geholfen habe, sie umzuziehen, standen wir vor dem geöffneten Kleiderschrank. Sie lachte und ich fragte, was so lustig wäre. Sie sagte, der Mann. Und ich fragte, welcher Mann denn? Sie deutete auf den Kleiderschrank und sagte, der Mann mit dem Schlangenhals. Ich habe mich umgesehen, aber da war nichts. Aber ich habe nicht den Mut nachzuforschen, ob sich in unserem Haus mal jemand erhängt hat. Als ich einmal an schlimmem Sonnenbrand litt und die trockene Haut von meiner Schulter ziehen konnte, hatte meine Tochter mich gefragt, ob sie die Hautfetzen behalten dürfe und sie in ein Glas tun. Als ich sie fragte, warum, sagte sie, wenn du stirbst, kann ich aus der Haut eine Mamamaske machen, mit der ich mich immer an dich erinnern kann. In einer Nacht habe ich meinen damals 3-jährigen Sohn in meinem Bett schlafen lassen, denn mein Mann war gerade außer Haus. Es war mucksmäuschenstill im Haus und ich hörte meinen Sohn unter der Decke, wie er flüsterte, ich hab dich, wo ich dich haben will. Und jetzt werde ich dich fressen. Mein kleiner Bruder hatte einen unsichtbaren Freund und eine ganze Familie. Sein Name war Roger. Und er, seine Frau und 9 Kinder lebten 3 Jahre lang unter unserem Wohnzimmertisch. Eines Tages verkündete mein kleiner Bruder, dass Roger nicht mehr mit uns zusammenleben würde, denn er hat sich und seine ganze Familie umgebracht. Seit mein Sohn 3 Jahre alt ist, erzählt er mir über den Gruselmann, der im Schlafzimmer meiner Eltern lebte. Er erzählte von ihm, nachdem er meine Eltern besucht hat. Einmal habe ich den Fehler begangen und ihn gefragt, wie der Gruselmann denn aussieht. Mein Sohn sagte, oh, er hat kein Gesicht. Als ich einmal meinen 2-jährigen Sohn ins Bett gebracht habe, sagte er, leb wohl, Papa. Ich sagte, nein, man sagt nicht leb wohl, sondern gute Nacht. Er hat mich angesehen, ich weiß, aber dieses Mal ist es leb wohl. Mein Sohn hat mir einmal gesagt, Mama, ich hab dich so lieb, dass ich deinen Kopf abhacken möchte
um ihn mit mir herumzutragen. So kann ich dein Gesicht immer sehen, wenn ich es will. Wir wohnten in einem alten Gebäude der evangelischen Kirche unserer Stadt, welche früher als eine Art Pflegestätte für Schwerkranke gedient hat. Mein Mann war häufiger beruflich unterwegs und so schliefen mein damals 2-jährigen Sohn mit mir in unser Schlafzimmer. Als er einmal nachts wach wurde, fing er an zu jammern und versteckte sich unter der Decke. Ich fragte ihn, was los sei. Da meinte er, die Kinder sollen weggehen. Ich fragte, welche Kinder? Er meinte darauf, die ums Bett stehen und immer so gucken. Zum Glück sind mir erst nach diesem Abend viele Gruselgeschichten aus dem Haus zu hören gekommen, sonst wäre ich wahrscheinlich sofort aus dem Bett gesprungen und samt Kind zu meinen Eltern gezogen.